Ist so, ja. Ja, hoi zusammen zusammen, nächster Part. Ja, so tönt es, wenn man ein bisschen Fail baut mit der Stimme. Und jetzt bauen wir ein bisschen Fail, indem wir das belagern. Mit den neuen Stadt. Ja, Also Krieg führen wir gegen mehr oder weniger alle. Verbündete haben wir niemand. Genau. Das war Russland. Russland kommt wieder Oh, mal. jetzt, da kommt noch Bündnis. Ne? Sali, du. Ah, schau, da Dänemark kommt wieder mal. Es sind schon drei, die dich angreifen. Was willst denn du, du Aff? Ich kann automatisch entscheiden. Das Gefühl, ich zuerst mal das Spiel speichern. Das könnte, glaube ich, in einer Folge werden. Klarer Sieg. Oh! Hinrichten, sie haben mich angegriffen. Ist unser Tag. 16.000! Ist geschlagen. Bevölkerung ausradieren. Wieso machst du das, ey? 16.000 Stutz. Dann weißt du, wenn du auch weiterziehst, dann, wenn es nicht geht, die Siedlung wieder zurück. Sonst damals, weißt du, die Bevölkerung tut dann ja amigs aufbegehren. Hast du das nicht amigs? Mhm. Ich kann das eben amigs. Das ist ein bisschen. Oh, ja, schon machen wir da schnell eine riesige Steinmauer. Tun Nachher da. Was ist nachher? Nachher kannst du nichts mehr. Grossstadt. Das ist das Grösste. Ja, aber nein, Grossstadt ist nicht das Grösste. Eure Metropole ist das Majestät. Grösste, oder nicht? Ich glaub's nicht, ne? Erteilt mir einen Befehl. Was ist das Befehle? da unten? Mein Herr. Dijon oder? Dijon, ja. Dijon. Was ist das? Metropole? Eben, das ist das Grösste, Metropole. Oh, schau, du bist. Ich habe eine riesige Steinmauer. Eben, das ist aber Metropole ist das Grösste in dem Fall von der Stadt. Ja. Schau jetzt da, was ich da kann bauen. Was ist das? Gedarmen. Das Das sind Ritter, das sind, ich glaube, die härtesten Ritter, die ich habe. Spanische Spezialeinheit, nicht, oder? Und schau, das sind. Doch, das sind, glaube ich, sogar Spezialeinheiten. Von Spanien. Schau, das sind Terkio-Pikenier. Sieht aus wie Glühwein. Aber sie beim Baschen drei blöd. Mongolen. Schau, ich habe 86% vom Militär der Mongolen. Das muss man schaffen. Fortschrittliche Seite sind wir wieder mal. Ich habe schon 99, aber ich gespielt. Marseille. Schick nachher eben mal einen Diplomaten mal runter. Ja. Die Mongolen, wenn du mit denen verbündet bist. Wenn das die einzigen Verbündeten sind, weißt du, gell? Dann dissen wir sie. Dann Leon haben wir wieder mal das Zeug vorgebildet. Da. Vor allem, die Mongolen tun dich von sehr viel unterstützen, wenn du angegriffen wirst. Tja. Ja. Feindseligkeiten vorbei. Beendet Russland. Easy, können da mal nicht. Hochzeit. Ah, irgendeiner hat mal geheiratet. Irgendeiner der Mann. Was soll ich da wieder Ritter machen oder ein paar von denen? Ja, komm, ein bisschen von dem da. Diplomat. Ah, stimmt, ich kann ja da keine Diplomaten machen, wie es eine Burg ist. Dumm. Aber ich könnte da Ballistentürme machen. Wer greift mich da schon an? Kanonentürme sind dann geil. Ja, mein Herr. Bloß werden wir euch diese Region. Eure Befehle? Hast du drei? Ja. Vier? Aber ich habe Laternas. Laterna. Oh. Ah, ich habe mit Venedig habe ich gar keinen Krieg, okay. Nein, hast du nicht. Eine Ehre. Schau jetzt, da habe ich ein bisschen Ritter und so. Und da habe ich auch noch ein Warte. bisschen. Das ist geil. Oh, was ist denn das für eine Miliz? Das sind Söldner Pavese Armbrustschützen. Das ist so geil. Ja, Könnte ich jetzt auch machen. Schau, da habe ich. Ding haben wir eigentlich platt gemacht. Du Ah, ah, das bis fast. sie sich aus. Ja, neun Runden, ich warte einfach. Sie werden immer ein bisschen weniger, ne? Wie lautet sein Name? Da, Sabotage. Ja, jetzt immer weniger Truppen durch das, dass du die Burg eigentlich aushungern lässt. Schau jetzt. Was ist das? Jetzt tun wir das Gebäude sabotieren da unten. In Genua. Mit einem, Mit einem Spion. Nein, mit Ein Attentäter. Der ist aber auch gut, der müsste es eigentlich schon schaffen. Ich sehe aber nicht, welches. Schau all die Brücken da. Buh! Nachher siehst du das, wenn du dann die Stadt angreifst. Ja, der brennt doch eins gerade von Anfang an. Was habe ich jetzt? Was habe ich jetzt da? Yeah, der Exerzierplatz habe ich. Ah, schau, die haben da auch so. Oh, die haben aber ey, musst du mal schauen, die haben drei Mal einen Dreibock und eins Katapult. Aber es bringt ihnen gar nicht, wenn sie in der Stadt drin sind, weißt du, Nein, was ich Stadt sehe. nicht, aber Ja. Das sind schon geile Einheiten, aber. 99% ist doch christlich. Hingegen. Wer hat euch Schau, jetzt mache ich nochmal einen. Benennt ein Ziel. Was ist das? Das ist ihr Chef. Oh, aber ich habe nur 12%, obwohl mein Attentäter. Ah, nein, ist nicht so gut. Ja, Der ist, glaube ich, besser. Alter, der ist verdammt gut. Ja, der ist viel besser. Probier nachher noch mit dem mal. Wie kannst du Sprengmeister. sabotieren? Gebäude. Du gehst einfach so. Wer hat euch enttäuscht? Sabotage. Ich könnte jetzt nochmal. Person oder 84% Rüstungsschmied. Der kann, weißt du, kann es in, Mauer. Ja, ich weiß nicht, was die Mauer ist. Aber ich glaube, ich kann die Rüstung schmieden. Ich kann sie ja nicht verbessern. Wenn du mit dem Spion reingehst, wird dann da nicht alles aufgeklärt? Könnte schon, aber ich habe keinen in der Nähe eben. Du mal ihre Rüstung schmieden. Mhm. Das bringt am meisten. Mit den Fackeln. Hey, hey. Ja, gell, er schaut jetzt einfach so. Was macht er jetzt? Er hat das Lederzeug angezündet. Ist ja geil. Jetzt brennt die ganze... Hoffentlich brennt die ganze Stadt ab. Ist er besser geworden? Hm? Nein, vielleicht ein bisschen. Der Sprengmeister hat der. Und der, glaube ich, auch. Beide sind jetzt Sprengmeister. Ist ja geil, der andere, der dort den Exerzierplatz in die Luft jagt, ja. Der, der irgendwelche den Schmied anfackelt. Siehst du, also es wird langsam gut, oder? Dann, wo ist mein Diplomat da? Bündnis. Karteninformationen, Bündnis. Weißt du, was setzt mir aus Bankrott? Ich würde ihnen ein bisschen Geld geben. Gell? Ich gebe denen 4000, glaube ich, das müsste schon lange. Hm? Immer noch fordernd. Ich gebe denen einen militärischen Zugang. Wir nehmen an oder wir greifen an. Der geilste. Ein regelmäßiger Tribut könnte ich, glaube ich, auch noch. Was machst du, 300 über eine Runde? Ja, vielleicht. Ich würde anstatt 4000 eher irgendwie so 800 an irgendwie 4 Runden machen oder so. Ja. So etwas. Ja, probier's mal. Falls das ein No. sein soll, was für eine Zeitverschwendung. Sie sind einfach dumm. Mit Ungarn habe ich jetzt verschlechterte Beziehungen. Was läuft? Gell? Hast du die überhaupt schon mal zu Gesicht bekommen? Nein. Oh, schau, da haben wir einen französischen Attentäter. Aber der ist schlecht. Ja, ist der gut. Hast du nicht einen, den du kannst umbringen? Mhm. Ich glaub's nicht, nein. Da habe ich auch nicht mehr so viele Einheiten drin. Königtum bewahrt nicht vor Gottes Urteil. Pamplona. Nicht gehabt. Ah, voll. Das Der ist nicht so gut. Ist egal, das killt 40%, komm. Killt ihn schon, ja. Immer vorher. Ab und zu bin ich irgendwie so 7-mal dran, bis er es endlich schafft. 50-50, weißt du? Ja, das ist immer so doof dann. Das wächst gar nicht mehr. Da könntest du ja schon eine riesige Sternmauer nachher bauen. Mhm. Könnte ich bei vielen Städten im Fall. Schon? Ah ja. Grossstadt, Festung. Ich glaube da auch noch. Da. Nein, da nicht. Noch nicht. Nein. Grosse Steinmauer. Ich glaube, zum grossen da unten, da. Musst du den Ballistenturm haben. Nein, nicht unbedingt im Fall. Hm. So, ich speichere nochmal, einfach aus irgendeinem komischen Grund. Ah, da unten sind wir immer noch belagert, stimmt ja. Wenn wir das mal jetzt... Ja, komm, nimm die den Eingriff. Ja, das ist... 2 haben wir verloren! Und sie haben 44 verloren, fast die Hälfte. Bevölkerung ausradieren, 9000. Siehst du, jetzt haben wir da auf der Karte, jetzt haben wir Sizilien. Bäh. Also, der erste Teil von Italien gehört schon dir. So, jetzt müssen wir ein paar da reparieren. Was machen wir dann? Hafen mal, dass wir unsere Nachschubs ein bisschen können. So. Bau dir eine Burg in eine... Oder mach aus dieser Burg doch eine Kleinstadt. Ja, kannst... Ah doch, zur Stadt auffrischen könnte ich jetzt dann. Nein, nicht zu der, ich meine zu der noch dran. Da. Ja. Ja. Nein. Die Schlacht ist verloren, Dann kannst du noch nachher die Diplomaten bauen und gegen die Mongolen und so ein bisschen gucken. Ja, voll. Oh, schau, da kommt jetzt da einer. Ich bin nur ein Soldat. Wahrscheinlich. Soll's. Ich bin weder euer Freund noch Feind. Da kommt der Papststaat. Wir kämpfen nicht mit euch um dieses Gebiet. Der Papst erklärt dir jetzt offiziell auch noch den Krieg. Sehen wir so. So, ich glaube, ich mache noch für den. Oh, schau. Niedriger Steuersatz, wieso hast du nur niedriger? Ja, wie es da schau, die sind... Ah ja, voll. Was hast denn du gemacht? Oh, irgendwie gar nicht. Ich bin da die Stadt. Riesiger Steinmauer, gibt mir 15% Zufriedenheit mehr wieder. Und schau, was die da haben. So. Die sind aber auch verdammt auf Belagerung aus. Mhm. Katapult. Oh, schau, was ich jetzt da habe. Ja, die haben eh verloren. Nimm sie. Da Metz habe ich eingenommen. Ja, ja. Ich warte noch eine Weile. Geh mal schauen, wie viele Regionen das eigentlich alt ist aktuell. Wahrscheinlich noch nicht 30, oder? Nein, 21. 21. Erst. Schon gerade die Hälfte. Das klicke ich verdammt viel aus. Irgendwie. Fortbildung kann ich gar nicht fortbilden. Es sieht noch viel aus, weil du flächenmässig Du hast da die vier afrikanischen. Ich bin nur ein Soldat. Zack. Ja, dort unten der Ecke kannst du nicht rein. Schau jetzt da, sie macht schon Aufstand. Affe. Ja, die Ecke kann ich nicht rein. Das ist einfach Wüste. Hm. Da kannst du gar nicht drauf, oder? Mhm. Warum machen sie so Aufstand, die Affen? Hast noch Einheiten verloren und oh, sie haben den Ballist. Oh, 15 Tote. Ja. Oh, weißt du, ich ziehe, glaube da ein bisschen Leute ab. Eure Majestät. Sonst verliere ich die Stadt. Hä, was? Was läuft mit denen? Und René wächst. Das ist auch gut. Weißt du, was kann ich da machen? Ich kann ja gar nichts mehr machen. 2 Runden, aber das überlebst du nicht. Oh, hol einen Priester. Ja. Priester, wieso? Die tun amix auch noch ein bisschen. Schon. Ja. Hm. Die haben damals bei mir für Zufriedenheit gesorgt. Hm. Ich krieg damals auch einen Auftrag, wenn ich so einen Aufstand habe, haben sie mir immer gesagt, bring einen Priester. Okay. Oder rekrutiere einen, wenn du Kirche hast. Ist aber nicht schlecht. Ein paar Wesen-Armbrustschützen, ich könnte dann noch eigentlich auch bauen. Ja, komm, ich glaube, das mache ich schnell, oder? Machst du keine grosse, kleine Stadt draus? Hm, ich weiss nicht. Oder eine Stadt ist, glaube ich, sogar. Stadt zur Stadt aufrüsten. Ja. Ich weiss nicht, soll ich? Kannst mehr Geld reinnehmen. Ja. Das ist sicher. Das ist Da weniger. kannst du für 2000 nachher noch ein Ding bauen, weißt du? Ja, komm voll. Machen wir. Und nachher kannst du noch ein paar ein Ding. Was war es? England wie Frankreich? Mhm. Glaube ich. Warte mal. Vasallen habe ich keine. Schau, da England hat hure viele Verbündete, aber genau die bin ich am Dissen. Aber warum machen die das? Das sind dumme. Das macht mich aggro, du. Ich habe das Gefühl, wie so, hey, wir machen jetzt ein bisschen. Ich werde jetzt verlieren. Zu den Mauern. Was passiert gerade alles? Russland. Russland kommt wieder. Die haben eh nichts. Es ist gerade irgendwie u viel passiert. Siedlung beraten. Eben, Tunesien wird von Venedig belagert. Ist klar gewesen. Das ist nicht Tunesien. Ja, dann. Tunis. Dänemark hat da. Schau, da kommt auch wieder Dänemark so angeschissen. Ah, Mann, die Dänen solltest du jetzt mal endgültig ausradieren, Mann. Gell? Das ist verdammt. Nein, du hast mit Ding hast du noch keinen Krieg, oder? Mit? Mit Schottland. Schottland, nein, wahrscheinlich gleich. Ja, dann tu doch denen mal irgendwie einen Diplomat zuschicken. Du hast wohl keine Diplomaten, die unterwegs sind. Mhm, aber Schottland. Du hast als Feind den Papst. Also jetzt werde ich langsam aber jemand mal. Ah, Der ruft so. Hat echt der Papst dich angegriffen irgendwo? kann schon sein. Der greift doch wahrscheinlich nachher noch in Tunis an, musst schauen. Dort unten hat er Wahrscheinlich da unten. Dort unten. Hat er Da hängt's der Papst. Der kommt, der kommt. Soll er? Nimmst Komm ich aber auch, du. Nimmst Romi. Ja. Weil, ah nein, die haben wahrscheinlich noch Florenz haben sie, oder? Ja, Florenz gehört ihnen. Mhm. Rund um, ich bin immer noch auf Platz 1. 14 Uhr noch. Hm? Von den Finanzen 14. Nee. Dann Marseille, bin ich jetzt auch wieder besser dran. Was wollen die Affen, weißt du? Also Mailand solltest du jetzt endlich mal ausradieren. Ich bin dran, ich bin dran. Ich würde mal mit einem Paar irgendwie ein bisschen den Krieg. Gott ist mit uns, Männer. Aber In die Schlacht! die eine Seite endgültig auslöschen. Eure Befehle, edle Herr. Irgendwie so, oder? Im Segen ziehen wir in die Schlacht. Nachtangriff, ja, das ist es. 0 verloren! Bam! Gott hat den Gläubigen. Bam! 20.000. Lobet den Herrn. Edler Herr. Bam! Ist mit uns, Männer. In die Schlacht! Hm, Spiel speichern noch schnell. So. Hinrichten. Lobet den Herrn. Er hat uns gerettet. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. So. Wir werden sie Angriff. ehrenhaft bekämpfen, Herr. Natürlich. Wir beginnen die Belagerung. Die Armee meldet sich zur Ja. Belagerung, Herr. Wir sehen uns.